das Göttliche. Edel sei der Mensch, hilfreich und gut, denn das allein unterscheidet ihn von allen Wesen, die wir kennen. Heil den unbekannten, höheren Wesen, die wir ahnen. Ihnen gleiche der Mensch. Sein Beispiel lehr uns jene glauben. Denn unfühlend ist die Natur. Es leuchtet die Sonne über Bös und Gute und dem Verbrecher glänzen wie dem Besten der Mond und die Sterne. Wind und Ströme, Donner und Hagel rauschen ihren Weg und ergreifen vorübereilend einen um den anderen. Auch so das Glück tappt unter die Menge. Fast bald des Knaben lockige Unschuld, bald auch den kahlen, schuldigen Scheitel. Nach ewigen, ehernen, großen Gesetzen müssen wir alle unseres Daseins Kreise vollenden. Nur allein der Mensch vermag das Unmögliche. Er unterscheidet, wählet und richtet. Er kann dem Augenblick Dauer verleihen. Er allein darf den Guten lohnen, den Bösen strafen, heilen und retten, alles Irrende, Schweifende nützlich verbinden. Und wir verehren die Unsterblichen, als wären sie Menschen, täten im Großen, was der Beste im Kleinen tut oder möchte. Der edle Mensch sei hilfreich und gut. Unermüdet schaff er das Nützliche, Rechte. Sei uns ein Vorbild jener geahneten Wesen. Grenzen der Menschheit. Wenn der uralte, heilige Vater mit gelassener Hand aus rollenden Wolken segnende Blitze über die Erde sät, küss ich den letzten Saum seines Kleides. Kindliche Schauer treu in der Brust. Denn mit Göttern soll sich nicht messen irgendein Mensch. Hebt er sich aufwärts und berührt mit dem Scheitel die Sterne, nirgends haften dann die unsichern Sohlen und mit ihm spielen Wolken und Winde. Steht er mit festen, markigen Knochen auf der wohlgegründeten, dauernden Erde, reicht er nicht auf, nur mit der Eiche oder der Rebe sich zu vergleichen. Was unterscheidet Götter von Menschen? Dass viele Wellen vor jenen wandeln, ein ewiger Strom. Uns hebt die Welle, verschlingt die Welle, und wir versinken. Ein kleiner Ring begrenzt unser Leben, und viele Geschlechter reihen sich dauernd an ihres Daseins unendliche Kette. Gesang der Geister über den Wassern. Des Menschen Seele gleicht dem Wasser. Vom Himmel kommt es, zum Himmel steigt es, und wieder nieder zur Erde muss es, ewig wechselnd. Strömt von der hohen, steilen Felswand der reine Strahl, dann stäubt er lieblich in Wolkenwellen zum glatten Fels und leicht empfangen, wald er verschleiernd, leis rauschend zur Tiefe nieder. Ragen Klippen dem Sturz entgegen, schäumt er unmutig, stufenweise zum Abgrund. Im flachen Bette schleicht er das Wiesental hin, und in dem glatten See weiden ihr Antlitz alle Gestirne. Wind ist der Welle lieblicher Buhler. Wind mischt vom Grund aus schäumende Wogen. Seele des Menschen, wie gleichst du dem Wasser? Schicksal des Menschen, wie gleichst du dem Wind? Parabase. Freudig war vor vielen Jahren eifrig so der Geist bestrebt, zu erforschen, zu erfahren, wie Natur im Schaffen lebt.
und es ist das ewig Eine, das sich vielfach offenbart. Klein das Große, groß das Kleine, alles nach der eigenen Art. Immer wechselnd, fest sich haltend, nah und fern und fern und nah, so gestaltend, umgestaltend, zum Erstaunen bin ich da. Selige Sehnsucht. Sagt es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet. Das Lebendige will ich preisen, das nach Flammentod sich sehnet. In der Liebesnächte Kühlung, die dich zeugte, wo du zeugtest, überfällt dich fremde Fühlung, wenn die stille Kerze leuchtet. Nicht mehr bleibest du umfangen in der Finsternisbeschattung, und dich reißet neu Verlangen auf zu höherer Begattung. Keine Ferne macht dich schwierig, kommst geflogen und gebannt, und zuletzt des Lichts begierig, bist du, Schmetterling, verbrannt. Und solang du das nicht hast, dieses Stirb und Werde, bist du nur ein trüber Gast auf der dunklen Erde. Natur und Kunst. Natur und Kunst, sie scheinen sich zu fliehen und haben sich, ehe man es denkt, gefunden. Der Widerwille ist auch mir verschwunden und beide scheinen gleich mich anzuziehen. Es gilt wohl nur ein redliches Bemühen. Und wenn wir erst in abgemessenen Stunden mit Geist und Fleiß uns an die Kunst gebunden, mag freie Natur im Herzen wieder glühen. So ist's mit aller Bildung auch beschaffen. Vergebens werden ungebundene Geister nach der Vollendung reiner Höhe streben. Wer Großes will, muss sich zusammenraffen. In der Beschränkung zeigt sich erst der Meister, und das Gesetz nur kann uns Freiheit geben. Auf dem See. Und frische Nahrung, neues Blut saug ich aus freier Welt. Wie ist Natur so hold und gut, die mich am Busen hält? Die Welle wieget unseren Kahn im Rudertakt hinauf, und Berge, wolkig Himmel an, begegnen unserem Lauf. Aug, mein Aug, was sinkst du nieder? Goldene Träume, komm dir wieder? Weg, du Traum, so gold du bist, hier auch Lieb und Leben ist. Auf der Welle blinken tausend schwebende Sterne, weiche Nebel trinken rings die türmende Ferne. Morgenwind umflügelt die beschattete Bucht, und im See bespiegelt sich die reifende Frucht. Gefunden. Ich ging im Walde so für mich hin, und nichts zu suchen, das war mein Sinn. Im Schatten sah ich ein Blümchen stehen, wie Sterne leuchtend, wie Äuglein schön. Ich wollte es brechen, da sagt es fein, soll ich zum Welken gebrochen sein? Ich grub's mit allen den Würzlein aus, zum Garten trug ich's am hübschen Haus und pflanzt es wieder am stillen Ort. Nun zweigt es immer und blüht sofort. An den Mond. Füllest wieder Busch und Tal still mit Nebelglanz, lösest endlich auch einmal meine Seele ganz, breitest über mein Gefild lindernd deinen Blick, wie des Freundes Auge mild über mein Geschick. Jeden Nachklang fühlt mein Herz froh und trüber Zeit. Wandle zwischen Freud und Schmerz in der Einsamkeit. Fließe, fließe, lieber Fluss,
nimmer werd ich froh. So verrauschte Scherz und Kuss und die Treue so. Ich besaß es doch einmal, was so köstlich ist, dass man doch zu seiner Qual nimmer es vergisst. Rausche Fluss das Tal entlang, ohne Rast und Ruh. Rausche, flüstere meinem Sang Melodien zu, wenn du in der Winternacht wütend überschwillst oder um die Frühlingspracht junger Knospen quillst. Selig, wer sich vor der Welt ohne Hass verschließt, einen Freund am Busen hält und mit dem genießt, was von Menschen nicht gewusst oder nicht bedacht, durch das Labyrinth der Brust wandelt in der Nacht. Nachtgesang. O gib vom weichen Pfühle träumend ein halb Gehör. Bei meinem Seitenspiele schlafe, was willst du mehr? Bei meinem Seitenspiele segnet der Sterne her die ewigen Gefühle. Schlafe, was willst du mehr? Die ewigen Gefühle heben mich hoch und her aus irdischem Gewühle. Schlafe, was willst du mehr? Vom irdischen Gewühle trennst du mich nur zu sehr, bannst mich in diese Kühle. Schlafe, was willst du mehr? Bannst mich in diese Kühle, gibst nur im Traum Gehör. Ach, auf dem weichen Pfühle schlafe. Was willst du mehr? Wanderers Nachtlied. Der du von dem Himmel bist, alles Leid und Schmerzen stillest, den, der doppelt elend ist, doppelt mit Erquickung füllest. Ach, ich bin des Treibens müde. Was soll all der Schmerz und Lust? Süßer Friede, komm. Ach, komm in meine Brust. Ein Gleiches. Über allen Gipfeln ist Ruh. In allen Wipfeln spürest du kaum einen Hauch. Die Vöglein schweigen im Walde. Warte nur. Balde ruhest du auch.